Die Prophezeiung des verheißenen Reformers Muslih Ma'ud radiyallahu anh. 20. Februar 1886. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anh, der verheißene Reformer und zweite Khalif des verheißenen Messias a.s. Grundlegende Angaben bezüglich der Prophezeiung des verheißenen Reformers radiyallahu anh. Die Prophezeiung des verheißenen Reformers, Muslih Ma'ud radiyallahu anh, wurde am 20. Februar 1886 niedergeschrieben und am 1. März 1886 in der Zeitung veröffentlicht. Am 22. März 1886 hat er bekannt gegeben, dass der verheißene Sohn innerhalb von 9 Jahren geboren wird. Die Tochter des verheißenen Messias a.s., Ismat, wurde am 15.04.1886 geboren und ist im Jahr 1891 verstorben. Der Sohn des verheißenen Messias a.s., Bashir I., wurde am 7.08.1887 geboren und verstarb am 4.11.1888. Die grüne Bekanntmachung wurde am 1. Dezember 1888 abgehalten, in dem deklariert wurde, dass der verheißene Sohn innerhalb von 9 Jahren geboren werden würde. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib radiyallahu anh wurde am 12. Januar 1889 geboren, durch die diese bedeutsame Prophezeiung mit großer Klarheit und Herrlichkeit erfüllt wurde. Alhamdulillah ala dhalik. Die Prophezeiung des verheißenen Reformers, Khalifatul Masih II. Radiyallahu anh. So erreicht euch die freudige Botschaft, dass euch ein weiser und reiner Knabe verliehen wird. Du wirst einen makellosen Jungen empfangen, der von deinem Samen und von deiner Nachkommenschaft sein wird. Ein hübscher und reiner Junge kommt als Gast. Sein Name ist Emanuel und Bashir. Ihm wurde der Heilige Geist verliehen, und er ist frei von jeder Unreinheit. Er ist das Licht Allahs. Selig ist der, der vom Himmel kommt. Er wird von Gnade begleitet werden, die mit ihm ankommen wird. Er wird von Stärke, Größe und Reichtum geprägt sein. Er wird auf die Welt kommen und viele ihrer Probleme durch seine messianischen Qualitäten und durch die Segnungen des Geistes der Heiligkeit heilen. Er besitzt das Wort Allahs für seine Barmherzigkeit und Ehre, ausgestattet mit edlen Worten der Majestät. Er wird sehr intelligent, sanftmütig sein und sowohl mit weltlichem als auch mit geistigem Wissen erfüllt sein. Er wird derjenige sein, der 4:3 macht. Die Bedeutung hiervon ist nicht klar. Es ist ein Montag, ein gesegneter Montag. Sohn, Freude des Herzens, hochrangig, edel. Mazharul Awwal wal Akhir, Mazharul Haqq wal A'la, Ka'anna Allah nazala min as-Sama'. Eine Manifestation des Ersten und des Letzten, eine Manifestation des Wahren und des Hohen, als ob Allah vom Himmel herabgestiegen wäre. Sein Kommen wird sehr gesegnet und eine Quelle der Manifestation der göttlichen Majestät sein. Siehe, ein Licht kommt, gesalbt von Gott mit dem Duft seines Vergnügens. Wir sollten unseren Geist in ihn gießen, und wir werden im Schatten Gottes geschützt werden. Er wird schnell wachsen und den Gefangenen helfen. Sein Ruhm wird sich bis an die Enden der Erde ausbreiten. Und die Völker werden durch ihn gesegnet werden. Er wird dann zu seiner spirituellen Station im Himmel erhoben. Wa kana amran maqdiya. Diese Angelegenheit wurde verordnet.